Ich betrachte diese Unterhaltung als beendet. Okay, sorry, Rikke, sorry, so, Rikke! So, Deli, und weiter geht's. Letztes Mal haben wir ja die Schlacht von Wisslauf gegen den Uli und seine Rebellen gewonnen und das Mal machen wir uns auf die Suche nach einem Lager von der Kaiserlichen. Lassen wir los. Ich habe mich immer gefragt, ob das ein Zeichen ist, oder das Skyrim-Zeichen da oben. Jetzt weiss ich es. Also ich vermute es. Entweder ist es ein Die Stelle, an Drache. der mich der Pfeil erwischt hat, schmerzt immer noch. Ach, ich Ich kann mir hasse sogar vorstellen. Bogenschützen. Ach, hört schon auf zu jammern. Was? Entweder ist es ein Drachenhort oder ein Lager von der Kaiserlichen. Ich habe schon so lange keinen Sturmmantel getötet, dass mein Schwertarm schon ganz schwach geworden ist. So genau haben wir es nicht wissen. Danke, Kollege. Gell, Niki. So, gehen wir Pilger zurückerobern. Rike! Wie geht's? Habt ihr eine Meldung? Der General und ich sind nicht immer einer Meinung, aber er ist die größte Hoffnung für das Kaiserreich und für Himmelsrand. Warum kämpfst du fürs Kaiserreich? Ich bin ein loyaler Bürger des Kaiserreichs. Meine Eltern waren Soldaten und ich bin in ihre Fußstapfen getreten. Aber noch wichtiger ist, dass ich eine Tochter von Himmelsrand bin und mir wünsche, das Land in neuem Glanz erstrahlen zu sehen. Nennen sich die Sturmmelden nicht selber Söhne und Töchter von Himmelsrand? Ich bin schon mein ganzes Leben eine Tochter von Himmelsrand. Ich liebe das Land und seine Leute. Und das tun alle Nord, die dem Kaiserreich dienen. Einst auch Ulfric. Er war nicht immer ein selbstsüchtiger Egomane. Er hat im Krieg gegen den Bund in der Armee des Kaiserreichs gekämpft. Aber Ulfric und seine Sturmmäntel machen sich was vor. Wenn es eine Hoffnung auf einen langfristigen Sieg gegen den Bund gibt, dann ist das das Kaiserreich. Die Rebellen heizen die Spannungen nur an und schwächen das Kaiserreich, indem sie es von seinem eigentlichen Ziel ablenken. Betrachtet ihr Talmor als Feinde? Ich betrachte diese Unterhaltung als beendet. Okay, sorry, Rikke, sorry, so, Rikke! Viele meiner Ich Ihr melde mich müsst zum dem Dienst. Kommandanten der Sturmmäntel in Dämmerstern gefälschte Befehle zukommen lassen. So machen wir's. Aber zuerst müssen wir an Befehle der Rebellen kommen, damit wir die Fälschungen herstellen können. Gut. Die Gasthäuser zum Nachttor und Kerzenscheintaverne sind beliebt bei Kurieren der Sturmmäntel. Versucht einen der Gastwirte zu überreden, euch zu helfen. Egal wie ihr es anstellt, besorgt mir diese Dokumente. Aber tut nichts Unüberlegtes, wenn ihr in Windhelm seid. Nun, Soldat, könnt ihr das für mich tun? Es ist so gut wie erledigt. Solange die Rebellen bereit sind, im Kampf gegen das Kaiserreich zu sterben, müssen wir ihnen diesen Gefallen wohl tun. Gut, ciao. Bis zum nächsten Mal. Rike Windhelm hat sie gesagt, gell? Ja, da müssen wir. Was? Soderli. Ihr seht ein bisschen müde aus. Solltet ihr nicht zu Hause im Bett sein? Doch, doch. Ich habe noch ein bisschen früh zum Schlafen. Wenn ihr Lust auf einen kleinen Bissen habt, hätte ich frisch gebackenes Brot und guten Käse anzubieten. Nein, danke. Habt ihr in letzter Zeit einen Kurier von den Sturmmäntel gesehen? Meine Kunden schätzen ihre Privatsphäre. Sein Leben ist in Gefahr. Ja, sicher. Mich führt ihr nicht hinters Licht. Schade. Die hilft uns nicht, die lustig. Einen schönen Aufenthalt wünsche ich. Dir auch, Und ich komm macht nicht mehr. nichts kaputt. Ich habe mir Nicht mein kaputt Vermögen machen. als Schiffskapitän erarbeitet, aber jetzt bin ich im Ruhestand. Passt doch auf! Sorry. Gut, das war jetzt wohl ein Griff in die Scheisse gewesen. Wohin geht's? Die arme Nilsine ist am Ende, seit ihre Schwester ums Leben kam. Hoi Nils. Kennt ihr Talus? Er hat das Kaiserreich gegründet. Kapitän Einsamsturm. Ich habe überall nach euch gesucht. Und jetzt habt ihr mich gefunden. Kann ich euch helfen? Habt ihr über meine Einladung nachgedacht? Nein. Der Gedanke ist mir. Gut, die wird uns nicht helfen, die gute Frau. Gehen wir halt zum Nachttor. Die Betten und das Bier sind beide lausig, wenn ihr mich fragt. Hoi Hardring. Ah, hallo Reisender. Seid ihr wegen des Essens im Nachttor oder wollt ihr hier übernachten? Weder noch, habt ihr letzter Zeit Kurier von den Sturmmäntel gesehen? Meine Kunden schätzen ihre Privatsphäre. Sollen wir ihn einschüchtern oder sollen wir ihn bestechen? Wir bestechen dann. Nun, wenn ihr darauf besteht. Er war gerade noch hier. Wenn ihr euch beeilt, erwischt ihr ihn noch. Oder ihr wartet einfach hier. Er wird bald wieder zurück sein. Gut, wir finden Wenn ihn. ihr irgendetwas braucht, dann ruft mich einfach. Du bist cool. Der ist irgendwo da. Der Kurier. Kurier von den Sturmmänteln. Also ich sehe nichts. Ich sehe eine Höhle. Kein Ah, was ist das? Ein kaputter Kurier. Ha! Super Sache. Der hat uns jetzt recht einfach gemacht. Gut. Dann gehen wir zurück zu der Ricke. Bleibt wachsam. Man kann nie wissen, wann diese Dreckskerle von Sturmmänteln angreifen. Ricke! Kuckuck! Habt ihr eine Meldung für mich? Ja. Sehr gut. Dann sehen wir mal, was ihr da habt. Interessant. Sie wissen mehr über unsere Pläne, als ich vermutet hatte. Scheinbar braucht Festung Dunstad Verstärkung. Wir werden dafür sorgen, dass sie die ganz sicher nicht bekommt. Moment, ich korrigiere diese Dokumente kurz. So, das sollte reichen. Sorgt dafür, dass diese gefälschten Dokumente den Kommandanten der Sturmmäntel in Dämmerstern erreichen. Das wird ihn verwirren und uns ein wenig Luft verschaffen. So machen wir's. Bis zum nächsten Mal. Bis dann. Tschüss. Genau. Ui, da haben wir noch recht viel nicht entdeckt. He? Gut, dann laufen wir. Soll ja gesund sein. Das war schon alles? Ja. Bist ruhig. Gib mir lieber dein Gold. Und du auch da hinten. Du triffst nicht. Doch, du triffst. Ist das alles, was ihr könnt? Oh, das war spitzhörlich. Tut mir leid. Bruder. Schaufel, du bist schwer bewaffnet gewesen, hä? Oh, ich habe deine Schuhe geklaut. Aber ich glaube, du brauchst das jetzt eh nicht mehr. Und die Lydia eigentlich auch? Ja, sie kommt auch. Ich habe übrigens herausgefunden, was der Hauptgrund war, also nebst dem CPU, dass es so geruckelt hat. Und zwar, dass ich die Auflösung nicht auf dem Maximum, aber ziemlich weit oben hatte. Denkfehler. Jetzt habe ich sie recht weit unten. Und man sieht es auch ein bisschen, aber nur auf grossen Bildschirm. Aber es läuft flüssig. Bis jetzt, holt es auch lange. Die grosse Stadt Dämmerstern haben wir noch gar nicht entdeckt. Sehe ich gerade. Jetzt schon. Ich habe gehört, dass Sie die Dämmerwacht zurück ins Leben gerufen haben. Vampirjäger oder so. In der alten Vielleicht sollten wir nach Hammerfell ziehen, wenn unser Kind geboren ist. Hammerfell. Um der Götter willen, Es Skalde. heißt, dass die Wem Vampire glauben wir die hier Halle mit der unseren Wachsamkeit alten angegriffen und sie Kriegswunden einschüchtern zu niedergebrannt können? hätten. Wir sind keine Ich habe noch Soldaten nie mehr. zuvor gehört, Dann nur, weil er einfach aber auch an denkst, was am meisten wichtig ist, meine Ruhe egal. dass Euer Horik trägt seine alte Armeerüstung. Aha. Was soll ich denn davon halten? Männer sind dort am besten aufgehoben, wo sie die Kaiserlichen vertreiben können. Ich will, dass Dämmerstern-Soldaten keine Gelegenheit entgeht, Ruhm zu ernten. Ehre bedeutet nichts, wenn sie nirgendwo zurückkehren können. Kämpft wacker oder sterbt. Das möge euch leiten. Ich glaube, ihr habt euch wohl verlaufen, Freund. Alles gut, Kollege. Ich habe ein wichtiges Dokument für euch, Sir. Tatsächlich? Ich erkenne euch nicht. Warum tragt ihr nicht die Uniform der Sturmmäntel? Klugi. Ich habe sie abgeleitet, weil es so leichter ist, am Feind vorbeizuschleichen. Das ist wohl richtig. Gute Idee. Also gut, mal sehen. Ja, gut, offenbar ist die Verstärkung für die Festung unterwegs. Und wir haben auch Informationen über feindliche Truppenbewegungen. Ausgezeichnet. Es ist nicht einfach, Botschaften zu überbringen, wo es in der Gegend doch nur so von kaiserlichen Kundschaftern wimmelt. Gut gemacht. Wieso genehmigt ihr euch nicht einen Schluck im windigen Gipfel, ehe ihr euch auf den Rückweg macht? Dann gehe ich mal. Okay, ciao. Ich wünsche dir auch noch ein schönes Tägli. Oh, falsche Tür. So, Deli, zurück zu der Ricke. Verdammte Sturmmantelrebellen. Gute Arbeit. Ich wusste, dass ich mich in euch nicht getäuscht habe. Das ist denn lieb. Habt ihr eine Meldung für mich? Ja. Viele meiner Landsleute haben sich den Rebellen angeschlossen. Sie sehen nicht, dass Himmelsrand das Kaiserreich genauso braucht wie umgekehrt. Ja, voll. Ich melde mich zum Dienst. Euer Ziel ist Festung Dunstadt. Trefft euch mit den Soldaten, die sich gerade sammeln, und vernichtet die Rebellen. So machen wir's. Anschließend werden wir die Festung besetzen. Nun, Soldat, seid ihr der Aufgabe gewachsen? Die Festung ist so gut wie uns. Ich wusste, dass ich auf euch zählen kann, Soldat. Eben, gell? Die kann auf uns zählen. Bleibt wachsam. Man kann nie wissen. Wo sind meine Kameraden? Diese Dreckskerl. Von Da unten. Dann laufen wir halt. Boah, die Farbe, hey. Jetzt wird geschlägert. Und der schaffst du allein, der ist wohl. Euch vernichten! Jawohl, Lydia. Sieht ein bisschen so aus, als wäre es gerade kurz vor dem Hageln, wobei im Winter eher nicht. Aber so von der gelben Sicht, vom gelben Licht. Und sie in Skyrim in den Himmelsrand hageln. Ich denke nicht. Da sind da. Auf in den Kampf. Auf, auf. Mit den besten Grüßen an Ulfric. Ah. Kia! Kaching! Tot! Oder fast tot. So. Hier. Mit den besten Grüßen an Ulfric. Wo sind wir? Da sind wir. Nein, das ist ein Kollege von mir. Ich stehe auf eurer Seite. Yeah. Einmal. Komm, lauf mir doch nicht gerade ins Schussfeld. Kollege. Reinzoomen, los. Komm. Zeig dich, komm. Piu. Ihr werdet nicht die Oberhand gewinnen. Lydia. Jawohl. So, Pferd auch kaputt. Wir Pferd auch Krieger. Ihr werdet nicht die Oberhand gewinnen. Alles? Das ist halt kein Witz. Die Pferde greifen die auch an, wenn sie im Gegner sind. Hier! So, Nahkampfwaffe. Oder? Nein, da hinten hat's noch einen. Zack. Jetzt nicht mehr. Wo ist er? Der hier. Wo ist der hier? Da hat's noch mal einen hier. K. Und? Gefällt euch das? Kaching! Du gehörst mir. Du gehörst mir. Kira. Hi. So, komm. Wow. Da, jetzt noch mehr. Wahoo. Der andere blockt. Wie sonst was. Hoi Lydia. Oh, du gehörst zu uns. Komm. Komm, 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 komm. Stirb, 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 stirb schneller. Los. Er geht so wie so der Neville im Stein der Weisen. Petrificus Totalis. Also. So, next one. Zack. Oh, der kann zu uns. Sorry, Soldat. My friend. Ich bin dafür, dass wir es so machen wie beim Fußball. Die eine Seite hat rot an und die andere blau. Nicht alle die gleichen Röckchen da. Wo ist er? Haut der einfach ab jetzt, oder was? Gibt's doch nicht. So. Fürs Pferd tut's mir echt leid. Sorry, Pferd. Die können wir brauchen. Gut, wo hin müssen wir? Zurück zu der Rike. Nein, zurück zum Tuli. Na gut. Alt zu sein ist gar nicht so übel. Meine Tochter gibt mir zu essen. Arbeiten muss ich auch nicht mehr. Lady Atea sagt, nur ihre eigene Stimme sei besser als meine. Wenn ihr in den blauen Palast wollt, solltet ihr eure Kleidung vielleicht noch einmal überdenken. Das werden wir ganz bestimmt nicht machen. Unsere Kleidung überdenken. Unsere Kleidung ist super. Wartet! Ich kenne euch doch. Ciao, Tuli! Im zwinkernden Skewer gibt es warme Betten und kalten Met. Wie geht's, Tuli? Es gibt dort zwar nicht viel, aber durch die Einnahme von Pale bekommen wir einen weiteren Hafen in Dämmerstern und wir sind in Reichweite von Windhelm. Das sollte Ulfric etwas vorsichtiger machen, nicht wahr? Schlachten werden von gut ausgebildeten und disziplinierten Männern gewonnen. Kriege werden von talentierten und außergewöhnlichen Personen gewonnen. Mhm. Ich befördere euch zum Präfekt. I happen to be a school prefect. Nehmt diese Klinge als Geschenk und Symbol eures neuen Rangs. Ihr habt sie euch verdient. Wie lautet mein neuer Befehl, Sir? Ihr Feste gebraucht. Meldet euch dort bei unserem versteckten Militärlager. Jawohl, Sir. Mögen die Götter mit euch sein. Und mit euch. Gut. Von der Zeit her. Ich denke es fast. He? Da machen wir nochmal ein Päuschen. Das machen wir nämlich das nächste Mal. Dann gehen wir nach Windhelm und schauen, was wir dort alles für Schaden können anrichten können. Ich freue mich schon bis zum nächsten Mal. Ciao. Tschüss. Ribelle. Das sind so die Brüder von der Libelle. Mm. Jetzt habe ich auf den Tisch gesabbert. Soll ich da jetzt putzen? Oder soll ich es einfach lassen? Bis der Stream fertig ist. Oder bis der Let's Play fertig ist. Moment schnell.